Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu The Forest mit dem Timo. Hallo! Ja, wir sind da fleissig am Bauen und Holzfällen wahrscheinlich. Also der Timo macht ja da seinen Teilzug, dass wir runterkommen, und ich mache da auf der anderen Seite die Stege, dass wir wieder raufkommen. Und ich würde mal behaupten. Also eigentlich renne ich durch den Wald und fresse Beere. Ah, okay, ja gut, dann machst du das. Aber eigentlich kann ich gerade sagen, dass wir wieder schlafen, wenn es wieder dunkel wird. Ich gehe jetzt schon kurz schauen. Wir können noch nicht gerade schlafen, es geht noch schnell eine Weile, aber Es ist einfach also zu das dann dunkel, gleich mal ich sehe machen. nichts. Ich brauche Ja, eine ich sehe auch wieder nichts. Ey. Das Wasser ist so saumässig laut. Ist doch geil, wenn es plätschert und chattert. Ja, das ist eigentlich schon geil, beruhigt. Gerade jetzt da, in diesem Schlamassel, wo wir sind, ist es eigentlich nicht schlecht, dass uns so etwas noch ein bisschen runterfahren. Ja, vor allem die Aussicht, Mann, da fühlst du dich ja wie daheim. Ja. Also, ja, eigentlich schon. Sieht bei mir auf dem Balkon fast gleich aus. Ja, bei mir auch, fast. Baumfeld! Oh, Baum fällt ins Wasser. Zum Glück schwimmen die Stämme. Ja, das wäre sonst ein bisschen doof. Oh, Alter, ich sehe gar nichts mehr. Er hat der Schlotteri. Dir ist kalt. Ja, ein Feuer wäre vielleicht mal kein Scheiß. He? Ja, oh ja, das wäre wirklich noch gut. Ich gehe mal schnell kurz schauen da. Aber ich Willst du glaube, ich können mache schlafen? da oben eins, oder? Nein, ich habe immer noch nicht geschlafen. Nein, hör auf, da geht glaub's gar nicht. Es brennt noch die Hütte ab da oben. Nein, das geht schon, warte. Ah ja, es geht wirklich. Lagerfeuer. Da, hast du eins gemacht. Ah, nein, du hast ein scheiß Feuer gemacht. Das ist ein temporäres. Ja, Und das es wieder brennt weg? gleich. Kannst du gleich wieder anzünden. Ja, aber es ist nach einmal zweimal weg. Ach, Das ist ja schade. ich sehe es kommt, die ganze Baumhütte brennt nachher an. Ah, sicher. So, wir brauchen Steine und Stöcke. Oder hast du noch etwas? Stein habe ich noch. Weil ihr frieren jetzt gleich. Uiuiui. Du musst halt nicht ins Wasser reinlatschen. Ja, Baumstämme dort fallen. Was willst du machen? Du hast Hunger. Ah ja. Ich So, könnte mal einen Fisch über tun, aber ich, Noch zwei Stecken. Ja, ich komme. Aber ja, kalt. Kassel, kalt, Wärme. Da, komm, ich hab das Feuerzeug an den Arsch. Hui! So. Ja, Feuer. Jetzt Oh. siehst du einfach, wie die ganze Hütte brennt da oben, ey. Oh, ich würd so lachen, Mann. Ah, so gut. Ah, es schudert mich gerade richtig so in Real Life. Wie ist das gegangen? Warte mal. Da, Hab ich immer noch nicht Fische geschlafen. über tun. Habe ich da noch etwas dabei? So. Ah ja, noch Snacks dabei. Aber ich tue erst essen, wenn nach dem Schlafen, weil sonst ist wieder scheiße. Dann nachher ist voller Ranz und dann nachher wieder alles weg. Ja, jetzt was sagst du, macht das Sinn. Ja. Vogel. Ah, jetzt komme ich nicht an den Vogel her. Ah, mal. Ich frage Nein. mich, ob wir von diesem Baumhaus überhaupt näher auf die Plattform kommen, wie wir das genau wollen machen. Puh, gute Weil Frage. Brücke mit dem blöden Geländer, das wir hier haben, weißt Ja, das ist so. du? Keine Ahnung. Müssen wir da mal schauen, wie das funktioniert. Das sehe ich ein bisschen als Problem an. Wir hätten gescheiter von hier Seilwinde runter gemacht, glaube ich. Scheisse. Wollt ihr nochmal abbrechen? Nein, dann verlieren wir die ganzen Seile, die jetzt schon drin sind, oder? Oder kommen die wieder raus? Ich weiss nicht, ich glaube, es verlierst es. Juhu, Kollegen sind da. Was für Kollegen? Hast du es nicht gehört? Nein? Es hat schon wieder gerumoret. Das war wahrscheinlich dein leerer Magen, gewesen, der gerumort hat. Nein, wir können jetzt gerade schlafen. Ich sehe nichts. Also komm, wir schlafen. Ja, ich habe gesagt, ich habe gerade, noch nicht jetzt. Gerade. Okay. Dann ziehen wir schon mal ab. Das Öli ist fast voll. Krass. Alter. Hier, Mann! So, komm, mach! Ja, es ist nur noch das feine Strichli, ey. What the fuck? Jetzt. Gute Nacht. Gute Nacht, Nacht, Castle. So. Hallo! Ey, aber Alter, schau, wie das aussieht hier. Komm nochmal rauf. Ich komme jetzt nicht nochmal auf, ich sehe es auch von da unten. Ich muss ein Foto machen. Ja, dann mach's Foto Nein, warte, ohne okay, mich. es ist das Vögeli da. Nein! Jetzt ist es weg, scheiße. So, jetzt muss ich zuerst mal auf Wasser. Aber wir müssen noch das Feuer Schon da unten runtergefallen. machen. Ja. Da guckt mich ja immer wieder aufsäcken, um ans Feuer herzukommen. Machen wir halt da nochmal so ein Feuer, Lagerfeuer. Mache ich das noch schnell da? Ah, die scheiß Stämme. Ah, der ist offen. Gut. Da können sie jetzt Fuß nehmen. Ja. Wahrscheinlich da, wenn wir da runter schauen, was sehen wir da so? Ah, da bin ich vorher schon einmal gewesen. Ja, die Axt ist einfach so für nichts. Ja, aber wir müssen unbedingt die neue Axt finden. Ja, ich kann mal ein bisschen rumschauen, was wir noch könnten so machen. Oder so finden, besser gesagt. Ah, eine Hasenfalle müssen wir unbedingt machen. Ich glaube, da sind sehr viele Hasen rum. Ich glaube, das sollte jetzt wirklich klappen mit den Dings. Okay. Oh, jetzt fällt mir ein Stein. So. Ja, moin. Was ist das für ein Baum? Hey, um. Ah, Wasser habe ich ja wollen, stimmt. So. Gefährliches Feuer hier. Kann man aus dem See nicht trinken? Weiß ich nicht. Ey, ist ja Klammer zum Fall. Hä, sollte ich eigentlich gehen? Oder ist. Ah, da. Das habe ich ein bisschen doof gemacht. Du musst, So. glaube ich, einfach weit runter schauen, oder? Ja, es ist irgendwie gefühlt, So. nur geht's an einer Stelle gerade. Ja, Durst und Hunger wie ein Mohren. So, was ist Ja, jetzt ich tue jetzt da Seil? gerade Da oben. etwas trinken da. Komme ich da überhaupt dran? Ne? Oder ist das zu hoch angesetzt? Das nicht. Scheiße. Ja, mach mal zu trinken. Ja, das ist nur, wenn ich da Eichhübel mache, ist es nur für mich im Fall. Das ist nicht davon. Danke. Bitte. Da. Kannst du so bleiben? Ist das Wasser hier gut? Kann man da trinken? Ja, du musst einfach eben da abkochen, das ist kein Problem. Aha, eben, ich muss abkochen. Ja, das ist schon. So. Also, wo bin ich dran gewesen? Ah ja, eben durch die Stege noch bauen. Hey, wie ich den scheiß Fisch nicht treffe. Den Baum hau ich jetzt auch noch um. Na, leck mir. Weißt du, oder habe ich noch? Mal, ich habe noch einen Topf. Kann man im Kanister. Ah, für Kettensäge? Kettensäge! Ja, geht's auch. Holy, okay. Wow. Also ich habe ja einen Baum gefällt, der auch nicht kaputt gegangen ist, einfach so die ganze Zeit so gelegen und plötzlich hat's ihn einfach geschwellt. Same sind wieder vorhin bei zwei. mir. Es sind wieder zwei Bäume ineinander innen. Ich glaube, ich bin gerade ein Fisch am Kochen. Ja, das ist gut. Also im Wasser. Aha, das ist weniger gut. Ja, mal, warum nicht? Kann man ja auch kochen, statt grillieren. So, komm, mach, ich stirb jetzt sogar an Hunger. Vögel da jetzt, oh, Oh, schlimm. nice. Jetzt bin ich wieder voll satt. Topf habe ich auch wieder. Geil, okay. Nochmal ein Fischchen, ne? Ja, egal. So, ich müsste unsere Dings da. Also, du hast vorhin noch gesagt, du hast irgendetwas gehört. Also bis jetzt habe ich noch niemand gesehen oder gehört. Nein, ich habe vorhin schon wieder Kannibalen gehört, mögen. Aber überlegen, ob ich den Baumplan hier nochmal. Baumplan, den Bauplan nochmal so Der abreißen. Baumplan. Ja, ich glaube, ich habe ihn oben ein bisschen zu hoch angesetzt. Wobei, es fehlt noch ein Seil. Ah, da hinten sind noch die Hölz. Hölz. Alter, es läuft nicht. Kommen sie noch nicht 9 zurück, Stück, wenn ich ja. die abreisse? Was? Seile. Ich weiß nicht, ob du es zurückbekommst. Wirklich nicht. Keine Ahnung. Ich riskiere. Ich werde jetzt nicht sagen, Oh, ja, oh, und dann ja. nachher machst du es und das nicht. Die sind da irgendwo verteilt, auch über die ganze Strecke. Scheiße. Nein! Ich mag wieder nicht. Oh, ja, Warte. zwei Seile habe ich von 7. Oder ich tue schon da Scheiße. Dings aktivieren wieder da mal. Scheiße. Ja, okay. Das So. war dumm. Also, die hören die Musik nicht, ich höre sie auch nicht. Weil ich habe die Musik ausgeschaltet im Game, aber es tut mir die Ausdauer erhöhen. Also erhöhen, es füllt sich schnell wieder auf. Das hure Bauwerk gebaut. Da. Ah, Ja, wir müssen schon wieder raufkommen dort unten, also von Ja. dem her. Weil der Weg aussen ist auch hure mühsam und weit. Darum ist das gerade so ein bisschen special, was man machen kann. Da noch einen Steg reinklatschen. Ich setze die mal da unten, hä? Was? Die Stege. Ah ja, kannst du dir dem Ding an dem Podestli dort anmachen. Oh, ja. Ist aber noch nicht fertig, das Teil. So. Ja, übertrieb, du Scheissding. Oh! Such. Ja, Ja, eine Frau und ein Typ. Geil. Sie hat die Frau. Ich weiß nicht, ob sie mich angreifen. Sie ist jetzt an mir vorbeigesäckelt, ich greife sie jetzt mal nicht an. Die Frau wollte auf den Baum hochklettern, wo ich gerade am Fällen bin. Okay. Ah, das Warum schreit ziehen so. sie die Plattformen so weit über? Hier, das check ich nicht. Ah, sie haben Angst gerade. Oh, trifft es ihn vom Baum echt? Er ist vom Baum erschlagen worden, aber ist schon nichts passiert. Hau ab, stell mich nicht an, Mann! Noch ein bisschen Anstand, Alter. Warum macht es hier noch so eine Plattform vor dran? Das schnell ich nicht. Siehst du das? Es braucht Warte, die Frau unnötig verfolgt viel Holz. Ist doch egal. Da können wir schon rauf. Ja, aber es verbraucht viel zu viel Holz. Geht doch besser. Oh, sie hat mich gerade angreifen. Ja, sie greift mich an. Ja, nice. Neue Behausung läuft. Kommt natürlich der andere Dude auch noch. Ah, da ist noch mal eine. Noch mal eine. Ja, jetzt macht Oh immer Mann. so eine No, oh, das Plattform. sind vier Leute. Kurz auf, ja. Viel Bock abschiessen. Kann man da nicht tun, irgendwie so. Kann man da nicht vorbeibagen. Ah. Scheiße. Also es sind etwa. Ah, wie viele sind echt da? Eine. Also es sind sicher etwa vier Leute sind da. Oh, wieder runter. Jetzt greifen sie mich zwar wieder nicht mehr an. Er kommt immer zu mir und schreit mich an und geht wieder. Wenn ich auf ihn zulaufe, säckelt er gerade wieder weg. Moin. Wir bewerfen mit Stein. Oh. Blöde Idee gewesen. Ja, auch noch so eine Kühle. Komm, jetzt habe ich auch so eine Kühle. Verpiss dich von da, Kollege. Jetzt greift er mich einfach an. Er ist so ein Bitch, Mann. Er greift mich einfach an. Klopf dich schnell, keine Chance hast. Kleiner Fisch. Da. Ich werde mal ein bisschen verschmürzeln lassen. Keine Ahnung, wo die anderen hergegangen sind. Es sind etwa vier Leute da gewesen, sind aber alle weg jetzt. Ich kann unserer Plattform kein Dings andocken, das geht nicht. Da beim Baumhaus. Schade. Ja, ist auch egal. Aber wegen dem Seilzug, da musst du, glaube ich, Dings machen da. Du musst, glaube ich, wo ist es da? Du musst, glaube ich, die Seilrutsche musst nicht auswählen, dass du Dings machst am Baum, sondern Ja, Baum. am besten nimmst du die Freistellung, weil die kannst du auch noch oben drauf stellen. Das geht auch noch. Wo oben, was hier oben? Nein, auf die Plattform da, die du Aha. gebaut hast, da links. Die kannst du Nein, oben drauf ich stellen. würde jetzt direkt von hier runter. Oh, dann machst du das so, wie du willst. Ich würde jetzt hier starten und dann direkt aus der Hütte raus. Ich kann jetzt das abbrechen. Das Also. geht. Also gut, wo bin ich gewesen? Aber die Stege habe ich jetzt gebaut, Mann. Aber auch bauen nicht. Jetzt haben wir noch den Rest dort unten. Nein, das will nicht. Jetzt haben wir da ein bisschen mehr Bäume ab. Schade, schade, schade. Nein, man muss ja nicht die Plattform bauen, also nicht das Ding bauen, wenn ich direkt vom Baum aus kann. Ja, wie du willst, mir spielt es keine Rolle. Es braucht nur wieder mehr Baum. Ja, wow. Du bist aber auch ein fauler Keib, hey. Nein, ich bin ressourcensparend. Ja, man kann es auch so umschreiben. So, und dann Ache. Ressourcen sparen. Ja! So. Du noch schnell das reinklatschen da und dann nachher ist die Folge schon wieder rum. Hast du noch Seile? Ich weiß nicht, muss schauen nachher. Ah, du hast die Plattform schon gebaut. Nur noch die Stege ist da. Hä? Gut. Dann tun wir da noch schnell die Stege bauen. Da muss ich nachher die Vögel auf den Grill hauen. Und man die kann essen. Hui. Ah, noch fünf, ich muss mal einen Baum fällen. Ja, ich würde mal sagen, wir machen in der nächsten Folge weiter Ja. mit dem Zeug. Wir brauchen 5 Seile. Hast du noch Seile? Drei, keine fünf. Ja, knall die mal noch rein. Ja, dann kann ich dir ja gerade das Wort übergeben zum Abmoderieren. Ja, dann würde ich sagen, an dieser Stelle grüße ich erstmal. Ich kletter jetzt da noch den Wasserfall rauf und ich habe es tatsächlich geschafft. Nein, meine Damen und Herren, warte, ich mache noch ein Foto von hier. Komm mal zu mir, komm. Ah, Ich muss- Alter, mach jetzt die scheiß Abmoderation, sonst wird's wieder zu lang. Komm hier. Ja, wir sind erst bei 18 Minuten, 19 jetzt. Schau mal zu mir. Nein, 19 Minuten sind wir. Über Ja, 19 eben, Minuten. Ja, sag ja 19. So, hier, stopp und zack. So, meine Damen und Herren, der Carsten will, dass wir die Der Folge fotogene beenden. Box. Ich würde euch gerne ein bisschen mehr Zeit spenden noch, aber er ist natürlich jetzt bin der, ich wieder der Böse. Bin ich wieder der Böse. Weißt du was, da? Au! Du hast kein Leben, du So, nicht so. nein, meine Damen und Herren, wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Däumchen da. Hoffen wir ein bisschen unterhalten. Teilt das Video mit euren Grosseltern und denen ihren Grosseltern und au! Hör auf, Steine schmeißen! Ist ja gut! Mach! Ist ja gut! Ist ja Mach, gut! Ich höre auf! Tschüss zusammen, merci! Ciao!